Was für ein Job gefällt dir? Regierung oder privat? Guten Tag zusammen, ich heiße Guten Asif, Tag. ich komme aus Maharashtra. Heute Thema ist privater Job oder Regierungsjob. Was ist besser? Heute möchte ich über die Unterschiede zwischen einem Privatjob und einem Regierungsjob sprechen. Beide haben Vor- und Nachteile und viele Menschen überlegen länger, bevor sie sich entscheiden. Erstens, ein Regierungsjob gilt oft als sehr sicher. Man hat einen festen Arbeitsvertrag und es ist nicht so leicht gekündigt zu werden. Außerdem gibt es in vielen Ländern feste Arbeitszeiten, gute Sozialleistungen und eine sichere Rente. Zum Beispiel Lehrer, Polizisten und Beamte arbeiten oft im öffentlichen Dienst. Sicherheit und Stabilität sind hier die wichtigen Vorteile. Zweitens, ein privater Job bietet oft mehr Chancen, schnell Karriere zu machen und mehr Geld zu verdienen. Firmen im privaten Bereich sind oft flexibel und moderner. Wenn man gute Leistungen zeigt, kann man schnell befördert werden. Aber es gibt auch mehr Konkurrenz und manchmal längere Arbeitszeit. Drittens, im öffentlichen Dienst gibt es klar Regal und weniger Druck. Dafür ist das Entschuldigung, das Gehalt oft niedriger als in einer privaten Firma. In privaten Sektoren kann man mehr verdienen, aber der Arbeitsplatz ist nicht immer sicher, besonders in äh, Krisenzeiten. Personal, personalischen Meinungen. Ich denke, die Entscheidung hängt von der eigenen Lebenssituation ab. Wenn man Sicherheit und geregelte Arbeitszeiten möchte, ist ein Regierungsjob gut. Wenn man hierauf Forderungen, schnell Entwicklungen und hohe Gehalte sucht, passt in einer Privatjob besser. Schluss, am Ende gibt es klein, richtig oder falsch. Jeder muss selbst überlegen, was für ihn wichtiger ist. Sicherheit oder Karrierechancen. Ich finde, es ist am besten, wenn man einen Job hat, der zu den einigen Fähigkeiten und Seilen passt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank. Gurpreet Singh. Ja, vielen Dank. Guten Tag an allen. Mein Name ist Gurpreet Singh. Ich spreche heute das Thema Privatjob und Regierungsjob. Arbeiten im privaten oder im staatlichen Bereich, das ist für viele Menschen eine wichtige Entscheidung. In diesem Text berichte ich über meinen Weg, die Situation in Indien und die Vor- und Nachteile beider Arbeitswelten. In meinem Fall habe ich als Lkw-Fahrer in der Schweiz und Italien Erfahrung im privaten Sektor gesammelt. Meine persönliche Erfahrung ist hauptsächlich im privaten Sektor. Ich habe bisher hauptsächlich im privaten Bereich gearbeitet. Ich arbeite im Moment als Lkw-Fahrer in der Schweiz und ich bin sehr zufrieden mit meinem Job und dankbar, dass ich hier arbeiten darf. Ich kann gut leben und meine Familie unterstützen. In meiner Familie in Indien haben viele Verwandte verschiedene Berufe. Einige arbeiten in privaten Firmen, aber die meisten haben eine Regierungsjobs. Mein Vater hat früher in der Armee gearbeitet, auch einen Job bei Stadt. Er lebt leider nicht mehr, aber meine Mutter bekommt jeden Monat eine Pension vom Staat. Das sagt mir, dass eine Regierungsjob sicher ist und der Familie später helfen kann. Diese Erfahrung hat mir geholfen, die Unterschiede zwischen privaten und staatlichen Jobs besser zu verstehen.
Sowohl Privatjobs als auch Regierungsjobs haben ihre eigenen Vorteile und Nachteile. Im Folgenden werde ich euch die Vor- und Nachteile von beiden vorstellen. Also, Regierungsjob, Vor- und Nachteile sind sehr sicherer Arbeitsplatz, gute Sozialung und Rente, fester Vertrag und geregelte Arbeitszeiten. Es gibt auch Nachteile, weniger flexibel, oft langsamer Aufstand, weniger Gehalt im Vergleich zur Privatwirtschaft. Privatjob hat auch Vor- und Nachteile. Höhere Gehalt möglich, schneller, mehr Flexibilität, auch Nachteile im privaten Job, weniger sicher bei Krisen, mehr Stress und Verantwortung, oft weniger soziale Abschirmung. Also, wir haben beide Bereiche ihre Stärken. Ich persönlich bin sehr zufrieden mit meinem Job als Lkw-Fahrer. Aber ich verstehe auch, warum viele Menschen einen sicheren Regierungsjob bevorzugen. Vor allem, wenn sie eine Familie haben oder langfristig planen. Die Wahl hängt von den persönlichen Zielen ab. Zum Schluss, ich danke Ihnen herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Es ist mir eine Ehre, meine Gedanken mit Ihnen zu teilen. Vielen lieben Dank. Sayyid Moinal, sorry, Sushant Kumar. Hallo, guten Tag, ich heiße Sushant. Ich spreche heute über das Thema privater Job und Regierungsjob. Das ist ein wichtiges Thema. Regierungsjob ist am liebsten Job in Indien. Personen nach ihrer Bildung wollen einen Regierungsjob. Warum? Es bietet die Arbeitsplatzsicherheit. Auch kann man gutes Geld verdienen. Regulärjobs bedeuten Festanstellung für Personen. Es hat 1 oder 2 Jahre Probezeit und dann Job für Lebenszeit. Auch es bietet Pension, Krankenkasse und andere Vorteile. Aber Regierungsjob hat auch Nachteile. Nach 4 oder 5 Jahren es ist so langweilig. Jeden Tag hat gleiche Arbeit. Du arbeitest hart, aber hast du nicht Beförderung. Ich kenne das, weil ich für 6 Jahre in Regierungsjob gearbeitet habe. Ein Job im Privatsektor ist etwas anderes. Du kannst viel lernen. Es hat neue Arbeit jeden Tag. Es hat viele Karrierechancen. Auch ein Job im privaten Sektor hat Nachteile. Arbeitgeber geben Arbeitsvertrag für nur wenig Jahre. Es ist nicht dauerhaft, aber glaube ich, das ist gut. Personen immer lernen und verbessern in ihrer Arbeit. Wenn sie hart arbeiten im privaten Sektor, verdienen sie viel Geld. Ich glaube, beide Jobs haben Nachteile und Vorteile. Das ist alles. Ich danke Ihnen für Ihre Geduld. Danke schön. Ja, gut versucht. Jetzt Aditi Parmar. Ja, hallo, guten Tag, ich heiße Aditi Parmar und heute spreche ich über das Thema. Und das Thema heißt Private Job und Regierungsjob. Beiden ist sehr wichtiges für uns. Es ist sehr wichtiges Thema auch in unserem Land. Und viele Leute will Regierungsjob machen, weil es ist sehr sicher ist und wir können viel Geld verdienen auch und Private Job auch guter Weg für Geld verdienen und viele Menschen auch Arbeit bei Private Job und wir haben auch schon
schon zwei Optionen, Private Job und öffentlichen Job zu machen und auch viele Hallo, guten Tag alle zusammen. Ich heiße Sridevi und heutiges Thema ist privater Job oder Regierungsjob. Privater Job und Regierungsjob sind die interessantes Thema für Diskussion. Heutzutage gibt es viele private und Regierungsjob. Menschen hat persönliche Auswahl für Jobs. Regierungsjob bieten Jobsicherheit, leichter Work-Life-Balance und privaten Jobs bieten hohes Gehalt. Ich auch habe 2 Jahre Erfahrung in privaten Firma. Ich habe gearbeitet für 2 Jahre in privaten Firma und ich finde es okay und ich war zufrieden. Und Situation in meinem Heimatland ist viele Jugendliche Wünsche für Regierungsjob und Studium hat. Viele Stunden jeden Tag zu Regierungsjob bekommen. Aber viele Menschen arbeiten in privaten Jobs auch und sind zufrieden. Viele Regierungsjobs sind in Schule, Bank, Polizei, Verteidigung und privaten Job meistens Forderung mehr Zeit zur Arbeit als Regierungsjob. Work-Life-Balance in Regierungsjob ist besser als privaten Jobs und privaten Jobs liefern gutes Karrierewachstum und die Leute sind schlau in dieses Job. Meine Meinung ist, beiden privaten und Regierungsjobs sind gut, aber wir müssen entscheiden, welchen Job wir wollen. Das ist alles von meiner Seite. Danke. Ja, sehr interessant. Bharat Sharma. Hallo, guten Tag alle zusammen. Ich bin Bharat und heute spreche ich über das Thema privater Job und Regierungsjob. Zuerst erkläre ich von meinen eigenen Erfahrungen und danach, wie die Situation in meinem Heimatland ist und dann beschreibe ich Vorteile und Nachteile über das Thema. Am Ende ich sage Ihnen auch, was meine Meinung zu dem Thema ist. Ich möchte nun beginnen. In meinem Heimatland Indien gibt es viele verschiedene Jobs. Die Menschen arbeiten entweder in privaten Firmen oder im öffentlichen Sektor bei der Regierung. Ich möchte heute ein bisschen darüber sprechen, was ich über diese 2 Arbeitsarten denke und wie ich selbst Erfahrungen gemacht habe. Zuerst war ich Praktikant in einer privaten Firma. Es war eine kleine Firma und ich musste viel lernen. In privaten Jobs arbeitet man meistens mehr Stunden. Die Arbeit ist manchmal stressig, weil man schnell Ergebnisse zeigen muss. Aber ich mag die moderne Atmosphäre. Die Kollegen sind oft jung, freundlich und helfen einander. Das Gehalt ist meist gut und wenn man fleißig ist, kann man schnell befördert werden. Regierungsjobs sind in Indien sehr beliebt. Mein Onkel arbeitet als Apothekergehilfe in einem Krankenhaus in Gurugram. Er sagt, dass ein Job bei der Regierung viel Sicherheit bietet. Es gibt feste Arbeitszeiten und viele Ferien und die Arbeit ist manchmal langsam und die Regeln sind sehr streng. Wer einen Regierungsjob bekommt, hat meistens ein Arbeitsleben ohne große Sorgen.
Das Gehalt ist am Anfang nicht so hoch, aber man bekommt nach der Pension eine Rente. In Indien ist es schwierig, einen Regierungsjob zu bekommen. Es gibt viele Bewerber für wenige Stellen. Man muss schwere Prüfungen bestehen und lange warten. Die Leute sagen, dass Regierungsjobs besser für die Zukunft sind, aber Privatjobs geben mehr Freiheit. Vorteile von privaten Jobs sind, man kann schnell Karriere machen, das Gehalt ist oft höher, die Arbeit ist dynamisch und interessant. Nachteile von privaten Jobs ist, es gibt weniger Sicherheit, der Druck ist hoch, manchmal muss man Überstunden machen. Und jetzt Vorteile von Regierungsjobs. Hohe Sicherheit, feste Arbeitszeiten, Rentenzahlungen nach der Pension. Und jetzt Nachteile von Regierungsjobs ist wenig Flexibilität, der Anfangslohn ist oft niedrig, die Arbeit ist manchmal langweilig und für mich ist ein privater Job gut, weil ich neue Dinge lernen musste, aber meine Eltern finden einen Regierungsjob besser. Es hängt davon ab, was man im Leben will. In Indien wählen viele junge Leute heute Privatjobs, besonders in großen Städten. Ich hoffe, ich kann in Zukunft mehr Erfahrung sammeln und die richtige Entscheidung treffen. Jeder Job hat Vorteile und Nachteile und es ist wichtig, sich vorher gut zu informieren. Das war alles für meine Zeit. Vielen Dank. Ja, gut. Guten Tag, heute möchte ich über das Thema Privatjob oder Regierungsjob sprechen. Dieses Thema lohnt sich darüber nachzudenken. Denn beide haben Vorteile und Nachteile. So zuerst spreche ich über die Vorteile eines Regierungsjobs. So, wenn man Regierungsjob hat, gibt es immer Stabilität und Sicherheit. Es gibt feste Arbeitszeiten und Arbeitsplatz in Regierungsjob. Die größte Nachteile, andererseits die größte Nachteile ist, in Regierungsjob gibt es langsamer Aufstieg und weniger Flexibilität. So, ich habe immer in Privatjob arbeiten. Ich habe schon für 10 Jahre arbeiten und ich war immer zufrieden mit meinem Job. Es gibt viele Vorteile eines Privatjob. Zum Beispiel in Privatjob gibt es schneller Aufstieg und die Gehalt ist immer besser. Aber die Nachteile ist, dass es gibt keine Sicherheit in Privatjob. So ich denke, wer Sicherheit und klare Strukturen möchte, sollte einen Regierungsjob wählen.
Andererseits wird dagegen Aufwechslung, hoher Gehalt und schneller Entwicklung sucht, ist im Privatsektor besser aufgehoben. Ja, das ist alles von mir. Ja, sehr interessant. Jetzt Rina soll. Ja, hallo alle Zuhörer und Zuhörerinnen. Wir beschäftigen uns mit ein sehr wichtiges Thema, Privatjob oder Regierungsjob. Für alle Arbeitssuchenden ist diese Frage sehr wichtig, ob ein Privatjob oder ein Regierungsjob die bessere Wahl ist. Ich habe immer in einem Privatjob gearbeitet. Mein Vortrag heute besteht aus 3 Teilen. Zuerst möchte ich auf die Frage Privatjob oder Regierungsjob eingehen. Danach erkläre ich die Vor- und Nachteile und anschließend möchte ich meine eigene Einschätzung erläutern. Privat- und Regierungsjob, diese sind 2 Arbeitsformen und dadurch verdienen wir unser Lebensunterhalt. Beide haben ihre eigenen Herausforderungen und Chancen und es ist eine sehr persönliche Entscheidung, ob man Privat- oder Regierungsjob für sich entscheidet. Die Vorteile von Privatjob, wie hier alle haben schon erwähnt, wir haben mehrere Entwicklungsmöglichkeiten, Aufstiegschancen in Privatjob. Es ist ein bisschen leichter, einen Privatjob zu finden im Vergleich zu Regierungsjob. Und man profitiert sich auch besser von der Bezahlung im Privatjob. Ja, es ist nicht so, im Regierungsjob haben wir auch viele gute Bezahlung, aber ein Regierungsjob zu finden im Vergleich zu Privatjob ist ein bisschen schwer und die Bewerbungen sind sehr hoch im Regierungsjob. Die Nachteile von Privatjob sind zum Beispiel Jobsicherheit. Da gibt immer ein Risiko von Sicherheit und Leistungsdruck ist auch sehr hoch. Man braucht meistens Überstunden arbeiten, so dass der Arbeitsplatz nicht verliert geht. In dem Regierungsjob unterscheidet sich in mehreren Aspekten. Es hat ein bisschen wenig Leistungsdruck. Ich habe gehört, dass das Gehalt ist auch gering im Vergleich zu Privatjob. Aber gute Sache ist, die wenig Leistungsdruck führt zu einer besseren Work-Life-Bilanz. Und aber ein wichtiger Nachteil hier ist, die Entwicklungschancen sind ein bisschen begrenzt. So persönlich fühle ich mich Privatsektor besser als Regierungsjob. Und meiner Ansicht nach sollte jeder sich sorgfältig abwägen, vor eine Entscheidung zu treffen, was persönlich und langfristig für ihn gut ist. Vielen Dank. Sehr gut. Wunderbar, Rina. Seit wann arbeitest du? Du arbeitest schon bei einem privaten? Ja, ich arbeite in einer Personalabteilung und seit 12 Jahren, Sie können sagen, inzwischen habe ich auch eine Pause genommen. Und du bist eigentlich der Meinung, dass privater Job wäre besser? Ja, persönlich fühle ich mich, aber ich habe nie in einem Regierungsjob gearbeitet.
Es kann sein, von der Erfahrung, na, unsere Freunde, Verwandten, Bekannten, sie arbeiten schon in der Regierung ja, irgendwo. Dann können ja. wir dann demgemäß vergleichen. Ja, genau. Klar, richtig. Also ehrlich gesagt, ich bin auch der Meinung. Ich denke auch okay. so. Ja, klar. Bintu ist auch da. Bintu, du bist vielleicht die letzte Person. Hallo Sab. Hallo. Ich heiße Bintu. Jetzt heute möchte ich über das Thema Privat- oder Regierungsjob sprechen. Ich denke, dass Privat- und Regierung beide sehr wichtig für jeden Land erfolgreich sind. Und ich habe bei 3 Jahren als Privatjob machen und es gibt Vorteile und Nachteile von Privatjob. Jetzt möchte ich über Vorteile von Privatjob sprechen. Es gibt mehr Karrierechancen, wenn man in Privatjob arbeitet. Und aber es gibt etwas Nachteile, wenn man in Privatjob arbeitet. Die große Nachteile ist, man kann nicht mehr Zeit mit ihrer Familie to spend को क्या कहते हैं सर? Zeit verbringen. हाँ, verbringen und am Ende möchte ich sagen, dass Privatjob ist gut für uns und weil es gibt mehr Gehalt als Regierungsjob und das ist alles für mich. Okay, wunderbar. Also freut mich, dass Sie begeistert mitmachen und also Deutsch lernen wollen. Morgiges